Alfea, unendliche Möglichkeiten. Heute, wir bauen ein Stufenregal mit Aluminiumprofilen aus dem Logica-System. Und zwar passgenau unter die Treppe. Dazu wird's stylisch, mit silbernen Aluminiumblechen und praktisch mit vielen pfiffigen Hakensystemen und Ablageflächen aus dem Hause Alfea. Das kennt doch wirklich jeder. Der Platz unter solchen Schrägen wird nicht ausgenutzt, weil es keine passenden Regale gibt. Tja, und so wie hier sieht das dann aus. Alles liegt herum. Es herrscht Chaos. Das wollen wir jetzt ändern und verpassen diesem Flur Ordnung und jede Menge Stauraum. Und wir, das sind Heimwerkerin Elena, Allrounderin Steffi und meine Wenigkeit. Den Platz unter den Schrägen auszunutzen ist gar nicht so einfach, aber wir haben eine Lösung, nämlich ein selbstgebautes und individuelles Stufenregal mit den Aluminiumprofilen von Alfea. Dann leg mal los, Elena. Mach ich. Wichtig fürs Sägen von Aluminium, die richtige Schutzkleidung. Diese Profile müssen wir erstmal auf die richtige Länge schneiden. Das macht Elena mit einer Kappsäge mit Aluminiumsägeblatt. Der gleichmäßige Lochabstand bei allen Profilen erleichtert das gleichmäßige Ablängen. Übrigens, Aluminium hat viele Vorteile. Es ist rostfrei, super leicht und trotzdem stabil. Mit Winkel- und U-Profilen aus dem Logica-System bauen wir den Rahmen unseres Stufenregals. Das geht ganz leicht. Die mitgelieferten Schrauben und Muttern durch die gewünschten Löcher stecken und mit einer Ratsche festziehen. Der Abstand von Loch zu Loch beträgt bei jedem Profil 25 mm. So weiß man immer, wo man schrauben muss und das Regal ist nachher in jedem Fall gerade. Beim Verschrauben der Logica-Profile die Muttern am besten mit einem Schraubschlüssel fixieren. Dann sitzen die Profile nachher bombenfest. Fertig ist unser Regalboden. Aus den gleichen Profilen haben Elena und Steffi den unteren Teil unseres Stufenregals gebaut. Passgenau für die Nische unter der Treppe. Übrigens, es gibt Regalfüße aus Kunststoff, die man einfach in die Profile stecken kann. So zerkratzt der Boden nicht. Und jetzt nur noch ein Regalbrett drauf und fertig ist die erste Stufe. Solche Bretter gibt es übrigens im Baumarkt. Die kann man sich dort auf die passende Länge zuschneiden lassen. Jetzt kommt unser Aufsatz zum Einsatz und daraus wird die zweite Stufe. Der Clou, die Höhe zwischen den Aufsätzen kann frei gewählt werden. Und fest. Mit einem U-Profil wird die Ablagefläche für das Regalbrett komplett. Nur noch verschrauben Und fertig. Das Stufenregal passt sich genau an und nutzt den Platz unter der Schräge optimal aus. Nach dem gleichen Prinzip haben wir noch ein großes und ein kleines Regal gebaut. Mit dem großen zaubern wir aus unserem zweistufigen Regal ein dreistufiges. Wer will, kann die beiden Regale auch mit Schrauben fixieren. Das kleine Regal kommt in die Ecke neben der Heizung. Es kaschiert die Rohre und bietet zusätzlich Stauraum. Hallo Mädels! Hallo! Ui, habt das schön gemacht. Und ich habe auch noch was für euch, ein kleiner Clou, eine ausfahrbare Schublade. Toll. Super Idee. Helft ihr mir, die noch hier unten reinzumachen? Natürlich. Dank der Rollen kann die Schublade einfach unter das Stufenregal geschoben werden und ist eine weitere clevere Aufbewahrungsmöglichkeit. Noch eine Idee, ein Rundlochblech aus Aluminium am Regal befestigen. An Haken daran finden Kleinigkeiten ihren Platz. Das Stufenregal aus Aluminiumprofilen aus dem Logica-System bietet so jede Menge Stauraum für alles, was bisher nur herumlag. Eine von vielen praktischen Ideen aus dem Hause Alfea.